Freunde, ich bin die Mia und heute lernen wir zusammen die Mahlzeiten vom Tag. Z'Morge, z'Nüni, z'Mittag, z'Vieri und z'Nacht. Bist du bereit? Komm mit! Jetzt bin ich gerade aufgestanden und dann gibt's z'Morge. Ich esse gerne ein Gipfeli mit Konfi. Fein. Und dazu trinke ich gerne warme Schokimilch. Die ist schön warm und süß. So fängt mein Tag super an. Juhui, ich liebe den Spielplatz. Mit meinen Freunden rutschen und rennen, das ist ulustig. Aber langsam habe ich ein Hüngerli. So, jetzt habe ich ein bisschen gespielt und habe ein bisschen Hunger. Jetzt gibt es ein Znüni. Ich habe hier Äpfel, Käsewürfel und Trauben. Das gibt mir Energie zum Weiterspielen. Was hast du als Znüni? Mamma mia, jetzt habe ich aber Hunger. Zum Glück gibt es jetzt Zmittag. Bei mir gibt es Spaghetti mit Tomatensauce. Dazu noch ein kleines Salätli. Welche Pasta hast du am liebsten? Psst, wir müssen ganz leise sein. Wir spielen Versteckis. Mein Bruder und meine Schwester sind mich am Suchen. Meinst du, sie werden mich finden? Ich habe so viel gespielt am Nachmittag, jetzt habe ich aber schon ein bisschen Hunger. Jetzt gibt es ein Zvieri. Die Mami hat mir da ein bisschen etwas vorbereitet. Ein paar Guetzli, ein bisschen Blaubeere und Wasser für den Durst. Jetzt ist Abend und dann gibt's Nacht bei uns. Heute grillieren wir im Garten. Schau, es gibt Bratwurst, Cervelat und ein Bürli. Das machen wir noch oft im Sommer. Jetzt haben wir alle Mahlzeiten auf Schweizerdeutsch zusammengelernt. Komm, wir schauen sie nochmal an. Also, mein Morgen startet mit dem Zmorge. Nachher gehe ich spielen. Dann gibt's Znüni. Dann später kommt dann der Zmittag. Und dann haben wir da meine Lieblingsspaghetti mit Tomatensauce. Dann, etwa am 4 kommt dann der Zvieri. Und am Schluss, am Abend, tue ich mit meiner Familie zusammen zu Nacht essen. Da sind wir gerade am Grillieren. Ich liebe Würstli. Du auch? Das ist schon gsi, meine Freunde. Folgt mir für mehr und drückt Daumen nach oben. Bis bald. Tschüss.